Vater? Walter? Mein Walter! So, schön wieder daheim zu sein. Schau mal, was ich gerade gekauft habe. Boah, das Heimatland. Du hast dich dann auch nicht lumpen lassen. Ich habe schon gedacht, dir würde dir angefallen. Magst du dich noch erinnern, wo wir alle noch zusammen geübt haben? Ist auch schon eine Weile her, als du das letzte Mal deine Armbrust in den Fingern hast. Ewigkeiten. Aber es wäre wieder mal an der Zeit. Was willst du mir jetzt damit sagen? Ja, hättest du wieder mal Lust auf ein Wettkämpfchen? Da, die Uhr wird mir jetzt gerade noch besseln. Vergiss es. Die Uhr gebe ich nicht so leichtfertig hin. Du hast Schiss vor deinem alten Vater. Also gut, hol deine Armbrust. Nicht schlecht, Vater. Siehst du jetzt? Da jetzt du, Walter. Hast du sie dir verdient? Wenigstens bleibt sie in der Familie. Schaust gut zu ihr. Merci vielmals. Warte, ich habe da auch noch etwas. Viel Glück für morgen. Merci.